Rosario Flores Auch nur Rosario ist eine spanische Schauspielerin und Sängerin. Leben und Werk. Sie entstammt einer Familie spanischer Gitanos und ist die Tochter von Antonio González Batista und Lola Flores. Ihre Schwester Lolita Flores ist ebenfalls Schauspielerin. Ihr Bruder war Antonio Flores. Rosario Flores hat eine Tochter mit Carlos Orlana. Ihr zweitgeborener Sohn wurde am 21. Januar 2006 geboren. Petro Lazzaga, den Vater ihres zweiten Sohnes, lernte sie 2002 bei den Dreharbeiten von Petro Almodovas Film Hable Con Ella kennen. Unter dem Namen Rosario veröffentlichte sie seit 1984 mehrere Alben als Sängerin. Ihr Album Contigo Mi Voy stieg in der Veröffentlichungswoche als Nummer 3 in die spanischen CD-Charts ein. Ihr Album Pate de Mi wurde mit dem Premium On das als bestes Pop-Album des Jahres ausgezeichnet. Auszeichnungen 1991 Nominierung für einen Goya in der Kategorie Beste Nebendarstellerin für Contra El Viento. 2008 Premium On das als bestes Pop-Album des Jahres für Pate de Mi. Discografie, Filmografie, Blutwind. Sprich mit ihr!